Herzlich willkommen zum Coopcast. Ich bin der Simon. Und ich bin der Reto und wir spielen heute für euch Aragami. Und zwar das Eis, wo schon länger draußen ist. Und zwar, ich muss gerade schnell nachschauen, wie lang. Darf ich schnell eine Zwischenfrage? Du darfst. Gibt es ein 2 oder was? Es gibt ein 2. Gibt's? For real? Ja. Okay. For real. Okay. Ja, interessant. Also müsste ich mich jetzt sehr schwer täuschen, wenn es kein Ich 2 bin sehr gut Irgendetwas gelesen vom vorbereitet. 2. Da doch. Wie ihr seht. Aragami 2. Story Trailer. Ich weiß nicht, ob es schon draußen ist. Ah, da. Also Aragami 1 ist von 2016. Du kannst vielleicht schnell erklären, was für ein Spiel ist. Es ist Und wieso man es cool ein findet. Stealth-Spiel. Ein Coop-Stealth-Spiel, was es selten gibt. Ich bin sehr grosser Freund und Verehrer von Trash-Spielen, von Stealth-Spielen, von Trash-Spielen. Ah ja. Und ich habe so Dishonored oder Mark of the Ninja oder was gibt's alles noch? So also einfach so, ich spiele das mega gern. Und dass es ein Coop-Stealth-Spiel gibt, das ist mindblowing, würde ich sogar fast sagen. Und ich freue mich, wir haben schon die ersten beiden Kapitel von dem Spiel durchgespielt. Also es sind recht kurze Kapitel jeweils. Wir sind recht auf die Kappen bekommen, wir haben es nicht so im Griff. Aber das ist ja Teil vom Spass. Und vielleicht, das ist sozusagen, wir sehen das so als wie ein One-Shot von dem. Das ist so ein bisschen das Konzept. Wir wollen es jetzt eigentlich nicht durchspielen in mehreren Folgen. Nach It Takes Two sind wir jetzt eher so ein bisschen häppchenweise wieder unterwegs. Genau. Ja, voll. Also noch schnell Zusatzinfo. Seit dem 17. September 2021 gibt es Aragami 2, also etwa einen knappen Monat. Und Das ist doch ein guter Grund, um das Eis mal vorzunehmen. Genau. Das gibt eben Klicks. Also ich bin da, warte jetzt mal, das ist kompliziert. Ah, nein, wir sind beide auf der gleichen, sind wir beide im Ja, man gleichen sieht halt Bildschirm? Nein, man sieht halt wie der Simon. Also man sieht Also echt dich, der oder? Fair Racer ist der Reto. Also das Rote bin ich, genau. Ja, und ich kann die Steuerung kenne ich irgendwie nicht mehr. Du kannst mit dem linken Trigger-Button kriechen. Genau. Und Der sonst Trick ist, dass man immer muss im Schatten bleiben muss. Ihr seht, wenn ich da zum Schattenausgang, dann werde ich so rot. Und dann sieht man mich gut. Und wir haben auch Fähigkeiten, also mit dem rechten Dings kann ich so einen rechten Schulterbutton kann ich so einen Schatten machen, wo ich nicht gesehen werde. Und je länger dass man im Schatten, tut man seinen Mana wieder auffrischen. Das sieht man am Cape. Also das Weisse da sagt jetzt mir, die Verzierungen sagen mir, dass ich recht viel Mana habe. Und wenn man im Licht drin ist, dann verliert man eigentlich die Mana mega schnell. Das ist schnell zu zeigen. Und das brennt ab. Und was also eigentlich eine Kernmechanik ist, ist, dass man so kann rumjumpen von Schatten zu Schatten. Genau, das, was wir jetzt gerade gesehen haben. Und aha, das Ding ist, sie sehen natürlich nur mehr, was ich mache. Darum bin ich vorher verwirrt gewesen, dass ich, jetzt probiere ich den Typ dort zu natzen. Ja, Nein, das das ist ein schlechter. müssen wir Oh, alle ich hab mich natzen, gesehen, ich hab mich oder? gesehen, ich hab mich Ja, gesehen. aber Oh, ich kann nicht schon wieder da. Ja, super. Ja, jetzt kommst du zu mir, danke. Ja. Es ist nicht. Ja, warte, ich glaube, ich muss mich. Ich kann nicht. Au. Ich halt tot, gell? Nein, ich bin halt Danke. tot, ich bin halt tot. Ich bin untröstlich. Ich bin wirklich untröstlich. Also, wir machen das noch einmal. Nur zum Besser. zeigen, wie der Tod Genau, also es ist aussieht. wirklich auch einfach One-Shot. Also wenn sie dich sehen und schlagen, es gibt nicht irgendwie, man hat kein Leben, sondern man hat einfach, man wird getroffen, man ist tot. Ja. Und es ist eigentlich ähnlich, es ist eigentlich wie Dishonored, das Umdodgen. Nur, dass bei Dishonored hast du überall können hin. Und wir sind eigentlich, wir selbst spielen eigentlich so Rachegeister, die aus Schatten bestehen. Und das ist eigentlich, das macht sogar noch Sinn, storymässig, dass man Energie verleidet. Ah, schau jetzt mal, der Typ da, der dort hinten sieht ihn ja niemand. Und wir haben die Möglichkeit, jetzt so Leichen zu verbuddeln. Verschwinden Also zu zu lassen, verschwinden ja. lassen, nicht zu verbuddeln. Aber Also wir müssen auch auf die andere Seite, nehme ich an, oder? Die Frage ist, müssen wir überhaupt die Leute killen? Ah, den habe ich jetzt mal Hat sich also die Frage gerade erledigt. Ich tue ihn ja jetzt weg, schau mal. Also weg mit ihm, ja. Niemand Also mehr, gut. niemand mehr weiss Niemand, etwas. Niemand kommt drauf, niemand weiß von nichts. Niemand im Neid. Okay, das langt. Was ist dort oben das Rote, wo da? Das Ah, bin das ich. bist du, ja. Ist dort oben einer? Sag mal. Oh ja, nicht nur einer, da oben Ach, sind sie. Ja, das Zweite. Es ist nicht gerade eine ganze Armee. Und wenn ich jetzt da raufkomme, bin ich dann des Grauens. Ja, jetzt kommt er gerade. Kommt Rappen? Nein, er kommt echt nachher gunen. Ich kill ihn jetzt, so ist es nämlich. Okay. Das sehe ich jetzt halt nicht. Ah, doch da. Kann ich raufkommen, da? Ja. Okay. Es geht ja eine Ewigkeit, bis er die Leichen versteckt Ja, hat. das Jesus ist- Gott. Dort ist einer, der Grabgräber. Hä? Wo? Dort hinten, da wo ich jetzt dodge. Hinter dem Grab. Ja, Jetzt dort kommt ist er. einer, ja. Du bist dort im Licht, das weißt Ja. Er kommt. Er kommt, ja, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt um die Ecke. Oh, er hat das Fragezeichen. Ja. Ja, das gibt Abzug, Simon. Abzug, Es Abzug gibt in der Abzug. Dingsnote. Wieder rausgefordert. Wie sie gefordert. Jetzt kann ich nicht. Dreht er sich jemand um mit der Dümme. Ja. Komm, Du komm. bist echt Tätsch im Licht. Ja, soll ich dich? Wenn er dort steht, mache ich ihn kaputt. So. Das ist Das ist mega ungeschickt nützlich. gewesen. Ungeschickt. Haben wir das je gemacht, ohne Leichen verstecken? Ja, gell? Das macht es einfach hundertmal einfach. Gut, da oben ist ja gar niemand, was ich Noch nicht, könnte gell? entdecken. Da So. ist einer. Der steht einfach Tätsch im Licht, der Sack. Ich glaube, wir sollten. Kann ich den hier nutzen? Nein, Ja, kann schnell. ich nicht. Zuerst muss der da hinten weg. Nein, oh. Ach. Hat er gesehen? Nein, habe ich nicht gesehen. Ah, er kommt! Oh, er kommt zu Aber mir. bitte. Ja, ich glaube nicht, dass er ganz überkommt, oder schon? Mal, er ist Ah, da. Also wenn er ganz übergeht, dann kannst du nicht dort hinten natzen, dann Ja, nehme ich den da gerne. in der Mitte gleichzeitig. Gern. Jetzt kommt. Kannst du sagen, on your command. Oh nein, ich kann nicht. Gut, es geht relativ Letztes Jahr, oder? schnell. Also da oben ist noch einer, da oben ist noch einer. Können wir da auch noch gerade? Jetzt gehen wir alle nehmen, wenn wir schon da sind. Wenn wir schon da sind. Aber dann kann man doch jetzt alle verschwinden, nicht? Ja, ist nicht nötig. Das Mana sind ja nicht zwei, es sind zwei dort oben, Achtung. Schon? Ja. Aber der andere ist recht weit weg. Wie kann man? Mit dem da, also meinst du das da? Ah, ja genau. Ah, du kannst dich auch so verschwingen, ja, das ist auch cool. Ja. Cooler Move. Oh, jetzt habe ich fast unglücklich gemacht. Alter, oh, der sieht mich doch dort. Er kommt, welcher? der andere Typ kommt. Ich bin da mitten im Licht. Mitten im Licht, was mache ich hier? Er kommt doch nicht, das ist alles okay. Da ist Schatten. Puh, ich muss nicht Mana aufladen. Sogar. Ich habe einen Ei. Das ist, Das ist der letzte, oder? ja, Weg mit ihm. das ist der letzte. Ah schon, du bist schon gekillt. Ja. Können wir jetzt hier rumteisseln? Nee, aber nicht Da unten steht rumteisseln. noch einer, da unten Ah. steht noch einer. Aber was? Es ist nie der letzte. Ich wollte gerade rumgeissen. Wir sind die Letzten, die noch stehen. Frage ist, was macht der? Steht einfach dort. Der steht dort, ja. Ich kann ihn holen. Ja. Wohl. Aha, ja. Du gehst ihn holen, ist auch gut. Ich stehe mitten im Licht. He. Du noch einmal verschwinden, das macht es gründlich, das ist super. Wenn man alles erledigt, ich liebe das. Das ist so. Wenn alles im Griff Mana. aufgeräumt. Da ist noch ein Ding, ein Scroll. Ah, was? Was? Genau, mit diesen Scrolls, kannst du dir vielleicht schnell zeigen. Wo ist sie? Da. Ja. Da am Boden. Kannst du Guck mal, nehmen. das sind wie so Erfahrungspunkte, Skill Points. Und dann kann man da, ich muss schnell das Menü zeigen, da gibt es Aragami Skills, Defensive Techniques, Offensive Techniques. Und die kosten jeweils irgendwelche Mana. Ich könnte jetzt mit zwei könnte ich jetzt etwas kaufen. Ich habe schon auch Lust auf das, ja. Das Banmoko will Und ich. zwar, Ich meine, das finde ich cool, Banmoko, das ist wirklich nützlich, dass man die Enemies durch Walls sieht und so. Das würde ich jetzt noch nehmen. Und dann kannst du ja vielleicht etwas anderes nehmen. Ja, ich nehme. Das ist cool. Ich Was, hätte aber Lust auf die Kunai. Was ist das Kunai? Kunai ist so das Messer, das kann schiessen. Aha, ja. Drei, ja. Das Schattenmesser. Ja, auf das habe ich schon auch Lust. Es würde mich anscheissen, wenn Auf es das muss ist. Ja, ich ich werde werde das neidisch haben, sein. ich kiechle es jetzt. Ah, ich bin jetzt schon neidisch. Aber das, was unten dran ist, ist auch cool, Traps machen. Und sie Traps, dann ja. reinlaufen. Ja. So, nächste Area da unten. Ja. Ich halte fest, wir haben das gut gemacht. Ja, sehr gut. Ja, gut, jetzt haben wir, oh, Das ja. sind zwei Typen Das da sind mega unten. viele, ey, das ist eine riesige Area. Drei. Sehen wir irgendwo, Oben wo Gegner rechts sind? sind noch Leute. Also dort rechts sind zwei, ja? Ja. Dann da gerade unter uns sind zwei, noch eins unten dran ist nochmal einer. Ja, die sehe ich alle an. Ich würde mal da von unten, ich würde das Feld da auf der Seite aufrollen. Also die zwei müssen wir einfach miteinander killen da unten. Sonst Ja gut, aber der andere ist ja auch noch schlecht. dort. Nein, aber der andere ist weiter unten, der schaut ja mit dem Rücken da hin. Aha. So miteinander, warte, ich brauche schnell ein bisschen Schatten. So. Ja, aber dann musst du rechts rum, oder? Oder nicht? Ja, warte! Oh! Sie dreht sich. Oh, jetzt läuft es so. Ja, umso besser. Okay, warte. Ich gehe da. Oh, du nimmst den? Okay. Ich schaue zuerst mal, was er macht. Wenn er sich jetzt dreht, bin ich Vogelmeigis. Ich probiere den da zu killen. Oh, da ist ja einer! Langsam. Oh shit! Oh. Nein, ich muss warten, bis der andere Dude dort weg ist. Oh, da kommen ja. Oh, da sind ja mehrere. Fuck. Da unten ist so ein bisschen viel los gerade. Oh, was? Der kommt zu mir, er kommt zu mir, er kommt zu mir. Ah, das war ein geiler Move gewesen, was? Einer ist wieder weg. Ich muss noch weg. Oh shit. Wow, weg mit dir. Weg mit ihm. Oh. Okay, das war jetzt ein bisschen Gottvertrauen gewesen. Bist du da oben? Ist dort oben alles safe? Oben, also ich habe jetzt zwei habe ich gekillt. Ich weiß nicht, ob das Ich die habe da zwei gewesen vorne sind, die wir einen. am Anfang gesehen haben. Ich habe da vorne einen gekillt. Ja, aber oh, es kommt einer, es kommt einer. Oh. Wo? Von dort oben, Wo? von dort Ah, oben. dort oben, ja. Ich bin halt schon sehr im Licht, so jetzt ist besser. Im Dunkeln. Ich kann den schon nehmen. Warte, ich nehme den doch. Kann ich den durch? Nein, dann ist auch noch einer. Oh. Von links kommt noch einer. Da oben ist nicht so richtig Schatten. Wieso kann ich dort nicht hin Ja, komm die wieder teleportieren? rauf. Ja genau, ich teleportiere dort hin und nehme ihn. Warte, das geht Welchen? irgendwie gar nicht. Da jetzt. Oh. Ah. Sehr gut, ich bin auch da. Weg. Okay. Effizient, gerade weg mit dem. Was ist da einer? Ah, da kann. Hä? Was? Secret Passage? Oh, Anne mit dem Zeug. Ja, jetzt haben wir, gut, jetzt haben wir übergumpelt. Haben wir. Wo müssen wir eigentlich hin? Oh, was? Shrines. Was? Oh, Shrines. Shadow techniques have limited usage. The dots of your cape represent the remaining uses of the equipped technique. Approaching a shrine will reveal all your shadow technique uses. Aha. Ah, Shadow Tech. Ist das eine Shadow Technik? Also, Ah. was ist genau Shadow Technique? Das ist eine gute Ja, es gibt Frage. Defensive Techniques und Offensive Techniques. Das sind wahrscheinlich Shadow Techniques, oder? Ah. Aber ich check im Fall nicht. Aha, wir haben gar noch kein Dings für das. Wo ist denn der Schrein? Was? Kein Dings für Also ich habe gar keine Ladungen für das, um das zu machen. Ich habe es eben Ich probiert, auch nicht, zum irgendwie. anzeigen. Hast du nicht eins von denen freigeschaltet? Mal eben, ich habe es aber nicht können machen, darum bin ich ein bisschen. Achtung, sie sind das Zweite. Oh, da oben ist ja einer. Sie. Hey, nein, er sieht mich. Sack. Weg, ich bin doch im Schatten. Fahr ab. Ich bin ein bisschen näher bei ihm im Schatten. Meinst du, ich kann den nehmen, wenn sich der umdreht? Ich kann den dann nehmen. Komm, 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 weg mit dir. Ich hoffe, da oben ist nicht noch einer, sonst haben wir ein Problem. Ja, komm. Ich bin einfach mit, ich bin wirklich immer im Offenen, wenn ich das mache. Ich weiß nicht genau, ob das die Idee ist. Oh. Ist das ein Schrein? Das ist doch ein Schrein. Oh, da ist einer. Oh. Okay, den kann man auch nehmen dort. Ich meine, wenn wir schon bei dem Spiel so durchdrehen, ich weiß nicht, ob wir den Labyrinthine müssen spielen. Mal, mal. Mal, mal. Oh. Nein, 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 nein. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Es Oh, tut jetzt mir haben leid. uns alle entdeckt. Ja, es tut mir leid, es tut mir leid. Ich habe doch den Schatten verfehlt. Das ist uncool. Ich kann schnell da reingehen. Ist das nicht ein Schrein? Und dann nicht sagen, ich könnte jetzt. Ja, warte, dann lasse ich mich killen, oder? Ja, du kannst auch versuchen, weiterzukommen. Ja, weiter. Gut, ich probiere es. Ich meine, wo sind Sie alle? haben schon Sie sind alle bei die dir. Schwerter Oh, da oben. ja, ich habe. Ja. Super. Oh, Scheiße. Ja, super. Ja. Okay, muss ich da durch? Schon irgendwie. Es geht aber irgendwie nicht. Ich Also, habe keine. dann geht es ja nicht weiter, oder? Da unten ist einer, schau mal. Den gehe ich mir jetzt Ah, ja. holen. Abgumpen da. Also geht das überhaupt? Rechts ist auch noch einer, rechts ist einer, gell? Ja. Ja, das ist doch so Ledge Kill. Oh, Oder so. oder so. Oder so. Okay. Da kann ich jetzt auch nicht aufhören, da, sag mal. Ja. Ah, Ah, jetzt, ah, was? Ja. Woher soll ich jetzt wissen, dass da plötzlich von einer von hinten kommt? Also. Okay, jetzt sind wir ganz an einem anderen Ort. Also, Was ist das? Wo sind wir jetzt? Sind wir jetzt wieder am Anfang? Oh, da kommt auf jeden Fall einer. Okay. Oh, das sind ja. Ah, da sind wir doch vorher gewesen, ja, mal. Wir sind einfach von der anderen Seite gekommen. Wir haben wirklich nur eine. Oh. Ja. Nicht mitnehmen. Wow. Richtige Schienbeine reingeschlagen. Okay. Kann sie mega schnell verschwinden, wenn wir zusammen sind. Schön. Und quasi Also kommen einen killt und der andere drückt gerade das Bleiben wir- Verschwinden-Ding. Also, also- was ist denn da hinten? Ja, da, von das, Sind wir das da ist der schon gewesen? normale Weg, wo wir kommen, da wären wir gekommen, von normal. Da kann man auch noch killen da unten. Aha, wir sind einfach außen rum. Ja, wir haben den kurzen Weg genommen. Kann man den killen? Oh. Oh. Was? Kannst du jetzt nicht da rauf, Ja, sag mal? ja, da kann man doch sicher killen. Schau mal. Oder den, ah, zum Glück läuft der denen weg, sonst wäre das etwa. Ah, da dreh dich Das nicht hat sich etwa um. nicht gelohnt. Aber wir haben doch sicher, also, da haben wir doch jetzt sicher Scrolls liegen und alles Mögliche. Ja, also. Da ist da etwas. Ah, kommt! Das Also Wasser kommt. kommt. Ja. Ja, scheisse, ich kann hier nicht weg. Ja. Oh. Ja, super! Bist jetzt du das gewesen? Ja, ich bin. Ich hab gedacht. Nein! Warte, ich lass mich killen, das ist nicht. Ich schau schnell, was da noch nicht da noch ist. Da irgendwo ein Scroll gibt oder so. Ist doch nicht, komm jetzt. Sag, dass der am Schluss steht. 2 von 4 Collectibles gefunden. Ja. Sie sehen mich schon an, nicht, hä? Gibt sich nicht wirklich Mühe. Cutscene haben wir da verpasst. Gerne feucht, ja. Ich sehe hier nicht. Also. Wo geht's durch da? Ach, kannst du mal, also wo sind wir genau das Wägli drauf? Was ist das? Irgendwie. Ja, wir sind da hinten rechts, also da vorne geradeaus, wo ich jetzt bin. Dort oben durch sind wir, oder? Aber Ah, ich sind bin so wir weiter langsam. hinten oben durch. Ich bin quälend langsam. Bin Ja, du ich. kannst säckeln. Wie denn? Mit, Ach so. Nein. Was habe ich jetzt gemacht? Ah, Ich glaube mit dem Wie, also, rechten Bumper, ja. ja, voll. Das hat jeder gehört. Das sollte wissen. Da unten ist einer. Aber wir sind doch nicht, also wir sind viel weiter hinten, sind wir raus. Ja, wir haben einen riesen Umweg gemacht. Ah, Ah, da wärst du. da ist schon mal einer. Aber ich Also. bin Dishonored, schau. Es sind sogar Dishonored, ich habe ein Achievement bekommen, Dishonored. Was heisst das? Ich weiss nicht. Jedenfalls ist das sicher ein Verweis auf das andere. Ein ominöses Spiel Also, wir namens machen das Dishonored. nochmal, hä? Okay. Der muss weg. Ja. Aber der andere sollte es nicht merken, nach Möglichkeit. Das wär Kannst du gut. gerade wegmachen? Ja. Aha, so meinst du. Das ist nett, ja. Gut, jetzt schauen wir Weiter mal, dass rauf, wir ja. nicht einfach so plötzlich. Bleiben wir nicht beieinander, das wäre vielleicht sogar. Ich glaube schon, oder? Gut. Aber jetzt müssen wir uns echt beide ein bisschen Mühe geben. Ja. Wir tun einen nach dem anderen nehmen wir. Ich meine, der da. Der schreit ja da noch. Oder den, ah, genau. Ich muss schauen, dass. Wir können da, weißt du, was können wir da einen ab? Wo? Wo bist du jetzt? Da hier beim Grabstein. Ich kann da. Hinter dir! Du bist im Licht! Wieso bist du im Licht? Weil ich noch an dem Busche festgehalten. Ja, also. Wegen dem muss man nicht ins Licht raus joggen. Ja. Dann macht man es halt noch eins. Ja, ich denke. Also ich weiss. Das ist ja niemand. Den kann man doch jetzt nehmen, da, nicht? Ja, er steht an dem Licht. Er dreht sich jeden Moment. Aber viel Vergnügen. Ja, dann, ich gehe dann, ich weiss. Oh nein, da oben ist einer, der sieht mich doch. Ja, da oben, das ist. Der sieht dich doch! Dort, wo, dort unten. Oben dran ist einer. Ja, jetzt kannst du ihn nehmen, ja. Oder auch nicht. Was? Wieso ist das so gelärmt, Sack? Ah, sie sehen mich, sie sehen mich, sie sehen mich. Uff. Der dort unten, der ist halt fällig. Der, der kommt, ja. Ja. Ist da rechts? Ja. Ja, ich bin einfach langsam. Du musst einfach weit durchs Licht. Oh. So einer gesehen? Ich glaube nicht. Oh, jetzt habe ich bin wüst im Licht. Abgehend ist er. Ich kann noch, es ist schon abgehend, aber ich kann noch im Ball habe ich noch wegmachen. Also da unten läuft jetzt einer durch. Den können wir jetzt nehmen. Ja, aber du bist wieder im Licht. Ja, schon. Es ist ja niemand. Also man kann ja schon im Licht sein, wenn niemand rum ist. Ja. Oh, oben kommt auch einer. Der untergeht dafür wieder. Ja. Jetzt ist mit dem da oben Geschäfte. So, einen habe ich. Aha, du bist gar nicht rum. Ja, dann warten wir hier schnell. Ja, ich muss schnell den Katzen essen geben. Ich bin gerade wieder da. Ja, die Katzen, das ist Punkt 10, rebellieren sie. Editieren. Punkt 10, das ist für sie wissen, was Editor. Okay, bis gerade. Willkommen zurück nach einer kurzen Intermezzo, wo wir im Zuge dessen auch die Verbindung verloren haben, sind wir wieder zurück. Ich musste zurück auf Start. Katzen füttern. Ich war schuld gewesen. Vor jemandem am Reto die Schuld geben. Muss ich da... Also, wir tun ja gerne all die Leute noch einmal schnotzen. Genau. Dermal lassen wir uns einfach nicht verwischen. Ja. Nicht einmal. Das ist jetzt die Challenge. Ja. Sei denn, und steht ins Licht aus. Niemand darf es gesehen, ja. Aber die Frage ist, müssen wir sie killen? Müssen sie echt nicht Nein, wir sie nicht killen, nein. Müssen sie echt undisturbed lassen? Sie sollen eine gute Erfahrung da ist einer haben. vor meiner. Da ist einer, gell? Das schleichen wir recht oben durch, würde ich sagen. Dann ist auch noch einer, gell? Und da der Killen da, ich meine. Oder nicht? Ja, vielleicht lassen wir es lieber. Kannst du selber sagen. Kannst du Ja, doch killen, das das ist darf nicht dich einfach niemand sehen. Das ist nicht die Idee. Ja, Achtung, da läuft einer aussen rum. Wo denn? Ah, dort. Gehen wir da oben. Gummer. Gummer. Ich probiere das mal meine neue Fähigkeit aus, die ich vorher gelernt habe. Dort ist einer. Wow. Jetzt. Ah, schau, jetzt sehe ich alle. Siehst du das auch? Ah ja. Alle Kegeln und also Kegeln, alle Lichter. Und da, vor allem da hinten. Oh, sieht mich ein. Aber man sieht auch, wo sie hinschauen, oder wie? Ja, genau. Jetzt ist es aber wieder weg. Aha. Aber man sieht so ein Feierli. Das zeigt, dass sie eine Seele haben, oder was? Was ein Feierli? Dort bei den beiden, die dort unten stehen, siehst du auch so ein weisses Feierli. Ah ja. Aber haben wir nur die zwei gesehen oder haben wir andere auch noch? Wir haben andere auch noch gesehen. Also es ist aber halt nur zeitlich begrenzt. Mhm. Wow. Da ist einer da oben, gell? Oh, oh. Ist mir dort oben nicht safe? Nein. Jetzt ist der Typ da natzen. Jetzt nehmen wir doch da wieder den Dings, oder? Es tut mir leid, aber er hat weg müssen. Ja, ist schon gut. Oh, da kommt einer. Das ist doch super, das ist der Geheimgang. Ja, den nehmen wir doch jetzt. Ja. Ich habe das Gefühl, wir haben da unten Zeug verpasst. Ich kann mir nicht helfen. Ja. Oh, Oh, da kommt einer. Kann ich dir auch nicht helfen? Alter, ich kann nicht. Oh, Simon, du bist dem auch vor die Nase. Ja, ich ist im Dunkeln. Ich bin im Dunkeln Also, hier. Wenn du genug näher bist, sieht er dich trotzdem. Und jetzt? Ich habe mich nicht Das gesehen. Schwert davor. Was jetzt sicher Es nicht. gibt Abzug, Simon. Es gibt Abzug, wenn das Schwert Ja, nimmt. Guard disturbed. Das heißt, das ist so ein vorwurfsvoll. Ja, Sonst wir sind in einem Stealth-Game, da killen gibt's wir niemand sie. Disturben. Killen wir sie und danach ist es schlimm, wenn man sie disturbt. Das Disturber selber. Bist du mit mir? Der Punkteabzug. Nein, ich bin. Aussen rum, hä? Ja, ich versuche irgendwie, die Area noch so ein bisschen zu scouten. Ja, du hast einfach Angst, dass du Scrolls verpasst. Ja! Nicht zu Unrecht, Ja, oder? zugegeben, ja. Zugegeben. Ich habe das jetzt Das ein bisschen scheisst doch an, wenn man Scrolls verpasst. Oh, ja, Arg. das Licht dodgen muss man wegen dem nicht. Bösartig gesagt. Ich habe bis jetzt aber noch nichts gesehen. Eben. Du kannst Ich einfach aufräumen da beim anderen Ding. Ich habe im Gefühl, dass es auch nicht zu sehen wird geben dort. Das Problem ist, sie stehen halt schon sehr nah beieinander, die Typen. Das ist nicht ganz einfach. Oh, Cutscene, look. Wegen dem Fox. Ja. Ja, das habe ich auch schon. Oh, jetzt habe ich, ah, jetzt habe ich schon wieder eine Dummheit gemacht. Das habe ich gar nicht wollen. Wird ausgeschlüpft quasi. Ja. Nein, ich meine. Ja. Weißt du, die Blutlachen, die sehen sie dann nicht, oder wie? Nein, die sind unverdächtig. Oh, da ist doch einer! Der sieht mich doch! Oh, der sieht mich! Alter! Ja. Wow. Scheiße. Ist er jetzt so? Wow, ich habe richtig auf Risiko gespielt. Ah, da ist er ja, dort wo das Ding ist. Ist das eine, ja. Wow. Er kommt! Oh, der Schwein. Ja, ich habe Guards schon relativ heftig disturbed. Ganz ehrlich. Aber wenigstens nur einer. Jetzt ist das Schwert wieder drinnen. Da auch nicht. Ja, da steht einer hart im Licht. Ich meine, was macht mit dem? Nein, das kann ich nicht machen. Kann ich Oh. bringen. Ja, jetzt habe ich schon einen müssen. Jetzt habe ich einen müssen. Er hat mich gesehen, ich gebe es zu. Hat dich gesehen? Also gesehen? Gesehen, ja. Aha, da ist der Ausgang. Uah. Aha. Ja gut, wir müssen zuerst den Talisman finden, oder? Sagt auch mal niemand. Nein. Ich habe jetzt wenigstens den hyperbeleuchteten Guard beim Ausgang schon genutzt. Okay. Jetzt muss ich Das den nehmen, wenn uns er auch kommt. Punkte gekostet, aber... Okay. Da kommt einer, der ist jetzt des Grauens. Ja, ist jetzt auch nicht zu über gewesen. Gib's zu. Ja, jetzt. Man muss schon ein bisschen Geduld haben, dann ist es eigentlich eine gute Sache. Oh, oh shit. Alter Schwede. Okay. Weg mit ihm. Okay. Kann man da runtergehen? Also wer lebt alles noch? Die da auf der rechten Seite hast du die... Oh, Rechte Hast du die genommen? Seite. Also, ja, also, so viele habe ich nicht genommen, nein. Ich gerade sagen, wer. Wo ist der Talisman, by the way? Das weiss nur Gott. Ich meine, der da. Kann man doch einfach nutzen. Ja, Ist auch so schon- richtig stealthy ist jetzt das auch nicht gewesen. Uff. Oh. Okay. Ah, jetzt hat er auch ein Schwert davor, das ist ein Seich. Nein, nein, er sieht mich doch, er sieht mich doch. Oh. Bist du bei mir? Du bist jetzt gleich bei mir, hä? Ja, ich bin gleich bei dir, aber ich habe noch einen auf der Ferse. Ich versorge, glaube ich, das Schwert wieder. Ich habe es gerne so hergebracht. Okay, da oben steht einer, den kann man doch auch nehmen. Ist nicht nötig, den zu nehmen, aber ey. Ja, versorge das Schwert wieder. Das ist keine schlechte Idee. Du bist dann nämlich der Nächste, der dran kommt. Shit. Der kommt, ich muss da weg, ich muss da weg. Oh. Okay. Langsam. Da ist er doch. Oh, da ist das Grau und so. Oh, da oben, ah, da oben. Hat es zwei, gell? Also, ja, ich weiß. Aber der eine steht nur, oder? Oh, der kommt ab. Oh, shit. Shit. Shit, shit, shit. Ah nein. Ich komme nicht ab. Jetzt kann man ihn nehmen. Nein! Uff. Es war wieder knapp gewesen. Es war ganz knapp gewesen. Jetzt noch einer da oben. Ich habe einen genutzt. Ist der unter Toten da oben? Ich habe zwei genutzt, ja. Okay. Ja, der. Aber es war knapp gewesen. Er hat mich also wieder gesehen. Er war erst langsam gewesen mit Schwert führen. Wieder der Guard disturbed, hä? Die haben wir Ja, gern. mehrere. Eben. Der da ist eben auch schon tot. Okay. Ja, also. Das ist ja voll okay, oder? Ja. Also jetzt, oh, da unten ist ja noch einer. Was? Das ist noch einer, wo? Ja, der, der einmal unten durchläuft. Ah, der, ja, der ist. Der mag aber noch weit, hä? So. Ich muss mich schnell ein bisschen erholen da im Schatten. Er ist weg. Okay. Und jetzt, wo geht's durch? Dort hin? Das ist eine gute Frage. Wo ist der Ja, Talisman? wahrscheinlich wenn wir über die Brücke dort vorne. Ist da noch jemand? Ist alle genug? Also ich habe nur die dort oben genommen. Dann ist doch eine Brücke, oder? Ja. Ist da unten einer gewesen? Ja. Nein! Mm. Was mache Also ich das ist nicht souverän gewesen. Was mache ich was? Ich meine, dort ist ins Wasser rein. rein. Und geht nachher ins Wasser. Ich meine, was soll das? Okay. Da kann man. Keine Geduld gehabt. Hast du nicht über das Wasser dodgen? Nein, ich will da rein. Das ist doch ein Scroll. Das ist doch irgendetwas, nicht? Also. Ah nein. Schade, das sieht doch vielversprechend aus, nicht? Ja. Oh. Ah, da kann man nicht raus. Aha. Aber das ist nicht der Ausgang, den ich gefunden habe. Ah. Okay. Ja, was soll das? Soll das? Au! Okay. Wo ist denn der Talisman? Da rechts kannst du auch oben durch. Da rechts. Ja. Okay. Ja, bei dem Fuchs, bei der Fuchsstatue echt. Nein, das macht ja gar keinen Sinn. Vielleicht dort, wo er irgendwas von Schreins erzählt hat. Das wäre da. Oh, Achtung, da unten steht einer. Ja. Ist da einer? Links kommt auch einer. Ja. Ah ja, jetzt kannst du nicht mehr. Ja gut, okay. Schnell, schnell. Ja. Weg mit ihm! Komm jetzt! Ja, was, wo? Was macht er? Ja, so. Hoffentlich bleibt er jetzt stehen. Nein. Ja, geil. Einfach gehen und nehmen, oder? Nein, nein. Den magst du doch nehmen. Bis er das Schwert davor hat. Also geht das? Läuft das so? So kann ich ihn auch nehmen, oder? Ja. Das war Fancy Play. Ja, es war fast schon elegant. Und so müssen sein. Also ist da noch irgend? Dann ist noch einer. Ja, da vorne kommt noch einer. Ich glaube, da ist noch Diverses. Also hast du da nicht Nein, da bin ich nicht aufgeräumt? Also bist du gar nicht gewesen? Also ich habe vor allem auch nur rumgeschlichen. Ich habe Diverses. Da oben? Was ist denn da? Das ist eben der Geheimgang. Nein, das ist nicht der Geheimgang. Amol. Stimmt. Mal denken, ja. Aha, aber da muss doch irgendwo ein Schrein sein. Erzähl mir doch nicht. Also, das sind aber alle Was ist tot. das mit diesen Kerzen da vorne? Wo? Ja, jetzt links. Also, ja, das Verwirrende ist, dass, wenn ich tot bin, dann schaue ich dem Simon quasi zu und kann aber die Kamera selbstständig drehen. Ich laufe dann auch mit seiner Figur mit und nein, jetzt links, zurück, genau hinter dir. Bei dem Briefkastenmässigen Ding links jetzt, da. Ja, genau da. Da. Da rechts ist hier nichts. So rechts, wo rechts? Da? Also da, wo die Kerze brennt. Du bist gerade dran vorbeigelaufen. Da? Da. Ja. Das ist nicht. Komisch. Da auch nicht. Da oben? Sieht doch alles irgendwie schreinmässig aus. Du kannst das Grab verstehen. Hallo! Dort oben? Da bei dem Turm? Welcher Turm? Da hinten. Da ist der Turm. Ah, Du ja. siehst halt nicht. Ja, doch, da kannst du irgendwie Ah, mal, da rauf. kannst du rauf. Ah ja, klar. Schatten Zwar, machen. ich kann nicht, da kann ich keinen Schatten. Einmal. Aber ich kann nicht. Einmal. Wow. Wow, ist da jemand? Licht hat es vor allem. Ja, man kann nicht dodgen, wenn man im Licht ist. Ja. Das ist Ja, doch ein das ist Scroll. kein Mana wahrscheinlich. Das ist ein Scroll. Eben. Das löst aber das Problem nicht. Vor allem das nicht. Das Problem, den Wunsch, Scrolls zu finden. Was ist da oben? Ja, genau. Mühsam. Ich habe das Gefühl, das Let's Play repräsentiert nicht unbedingt das beste Gameplay ever. Wenn wir das doch nochmal ausprobieren. Oh. Wo man wirklich auch nicht raus, ich weiß nicht wo. Das wäre der erste Kritikpunkt an dem Spiel. Ich weiss nicht, was Man nicht zur weiss, Hölle was man muss durchgeht. machen. Ja. Also, es gibt auch nie irgendwie. Gut. Ich gehe trotzdem noch auf den Fuchs. Was ist denn das? Nein. Nix. Aha, weißt du wieso? Weil wir. Ah nein. Your Raven Companion Kurosu will scout the level and show you your current objectives. Kann der ja? Ja, eben. Die Frage ist, wo ist er? Raven Companion. Siehst du irgendwo einen Raven? Was ist das? Was ist denn da unten? Also weißt du, irgendwo ist doch immer so ein Symbol. Also nicht, es ist doch mal gesagt worden, dass man irgendetwas bräuchte. Talisman. Da oben ist der eine, gell? Wo? Dort steigen, aha, Ah, dort. steigen drauf, dort, ja. Das geht ein bisschen weit weg. Da sind wir doch gekommen, oder? Oder nein? Nein, auf das sind wir gar nicht gekommen. Was ist denn da? Nein, da ist eben der Ausgang. Aha, wir müssen dort. Ja, aber dann müssen wir doch. Aha! Vielleicht können wir dort nicht durch, weil du tot bist. Kann das echt sein? Wo jetzt? Weißt du, Beim Gelben? der Gelbe, ja. Nein, Dort das wäre ja, gelb. also, das wäre das dümmste Game Design ever. Ja, das müssen wir in Coop Trash einordnen, ja. Also ich bin Nein, das kann nicht sein, das glaube ich nicht. sprachlos, habe ich wollen sagen, ratlos. Sprachlos bin ich nicht. Aber also gang doch jetzt mal da ab und dann noch links. Jetzt sind wir noch nie gewesen. Ich meine, dort wo noch Leute Wo? rumjoggen. Jetzt sollte ich nicht annehmen. Ja. Also gut, ich Entschuldigung, probier's, ich probier's. Ich möchte meinen Job nicht machen. Okay. Ich will kein Talisman. Ich will den gar nicht. Ja, was Also, soll das doch. sein? Ja, irgendwo ist ein oben. Talisman. Vielleicht ist er an einem Ort, wo wir noch nicht gewesen sind. Wäre ja noch möglich. Zugegeben. Okay. Da oben ist ein, zwei. Oh. Oh. Die habe ich vorne alle aus der Latsche Ah, da, die da. Alle. Ja, Da super. rechts ist der eine, gell? Ja, ich sehe hinter den, dem ja. Stein. Problem ist, dass da oben Leute sind. Und zwei, es sind zwei, es sind zwei, es sind zwei. Nein! Ah. Der andere steht direkt neben dran. Oh, da ist auch noch einer. Oh. Sag ich ja. Ja! Ja, jetzt sind sie am Sack. Nein. Ey. Scheiße. Ich bin nicht rum, ich bin nicht rum. Ich sehe mich nicht, ich sehe mich nicht. Ich bin eins mit dem Schatten. Sie sehen mich wirklich nicht. Nein. Kannst sogar einen natzen. Nein. Richtig. Jetzt. Jetzt richtig einer, der auf dicke Hose machen. Oh ja. Der unter auch noch gerade. Komm. Nein, da kommt auch noch einer. Oh. Shit. Ah. Ich wollte ihn eigentlich auflösen, aber jetzt. Ah. Hey, die sind dumm. Dumm wie Brot. So kann man alle verräumen. Oh. Bin ich im Schatten? Ja. Okay. Den nehme ich mir jetzt da. Komm. Es ist einfach. Durch den zum Umdrehen bin ich. Komm. Ach, mit dir! Oh, da liegt auch noch einer. Jetzt kannst du Da sie noch gerade grad beide liegen. Meinst du? Nicht mehr Jetzt drauf auch nicht an. mehr drauf an. Mal, komm, die müssen weg. Jetzt ist nur noch einer rum, oder? Oh, der da oben. Ja, dort ist Ja, das ist ganz hinten. Ja, ich sehe ihn. Ich kann nicht tot. Ich kann nicht. Oh. Uah. Fucking hell. Wo ist der Schatten? Also. Uah. Okay. Ja, das ist elegant. Das ist elegant gewesen. Eieieiei. So, Das ist doch elegant gewesen. So sind das alle gewesen. Da Also, oben was ist jetzt da Was ist denn oben? da oben? Ja genau, was ist da oben? Da oben ist Aber einfach was ist das? Das ist nichts. Das ist einfach absolut eine Mini-Version von Ding. So eine. Das ist schon. Ja, da kann man irgendwie auch oben durch, aber Es ist einfach ein zweiter Weg. Oh, was da? Hä? Was ist denn das? Ich sehe nicht. Ich habe wirklich die Map überhaupt nicht gecheckt. Also gekommen sind wir jetzt von... Ich komme mich da rauf, das ist. Oh. Nicht so. Das ist jedenfalls. Jetzt aber mal einen abnutzen. Nein, Das sind wir irgendwie auch noch nie gewesen. Ja, da sind wir nicht. Oh. Rechts ist im Fall gerade einer, gell? Ja. Ja. Da kommt auch noch gerade drunter. Schon nicht besser. Mit in der Sonne raus. Ja. Also, das ist schon gut, das ist schon gut. Aha, mal, das ist doch die Start-Area. Die Das sind ist alle noch da, weil man sie am Start-Area. Anfang nicht gekillt hat. Ah, aber ist Oder das. Oh. Nein, ist das wirklich die Start-Area? Das bin mir auch nicht sicher. Also, Es ist ein bisschen eng alles hier. Ich sage dir, ich spiele hier mit dem Feuer. Okay. Ist das wirklich die Start-Area? Bin mir nicht sicher. Wohl, das ist die Start-Area. Jetzt kenne ich sie. Da sind wir doch durch. Das ist doch der. Das ist die Start-Area. Ja, mit dieser Brücke und Ja, unter der Brücke genau. ist am Schluss noch einer gestanden. Ja, und ich komme hier nicht weiter. Und dann sind wir da wie... Ja, aber dann müssen wir, ich behaupte, Aha, ja. du musst leben und dann können wir dort durch. Das ist das, was ich behaupte. Kann ich mir nicht vorstellen, dass das stimmt. Du meinst eigentlich, wenn man dann nicht weiterkommt, dann sollten beide sterben. Also irgendwo... Ja, also wenn man nicht weiterkommt. Wieso sollte man nicht weiterkommen? Das macht ja keinen Sinn. Weil wir es Wenn nicht wir geschafft den haben, Talisman holen. jemand von uns ist gestorben. Wieso ist der dort gelb? Ja, aber dann sollte das Spiel einfach sagen, hey, look, ihr habt es nicht geschafft. Probiert Ja. noch einmal. Also ja, stimmt, aber jetzt Du musst eben tun wir alle nochmal schnell denken. Also muss da rauf, da ist man hergekommen, oder? Da ist sicher nicht der Talisman dahinter. Ja. Das ist die erste Start-Area. Ich behaupte, Und dann was sind wir ist da das? über das Tor. Kannst du mal auf das rote Tor Schnell, da raufkommen? geht's auch durch. Oh. Das ist geil. Ah, da kommen wir normalerweise kommen wir da ab, wenn wir nicht... Genau, dann kommen wir da ab und dann kannst du jetzt mal schnell schauen, wo der Überblick ist. Also der Ausgang ist dort unten links, oder? Ja. Und wenn man da vorne rechts geht, dort ist der Der Keimweg. Nein, der Keimweg ist doch da hinten schon, nicht? Ah nein. Das ist dort hinten rechts, dort, wo du jetzt her schaust, ein bisschen rechts. Ich weiß nicht, wo du, weißt nicht, wo ich anschaue. Siehst du, wo ich Siehst du, wo ich anschaue? Ja. Ah ja, stimmt. Dort die Stege drauf ist der Keimweg, oder? Sind in dieser Area jetzt auch alle tot? Da ist niemand. Ist niemand mehr. Ja, also dann macht es ja am meisten Sinn, würde es machen, wenn der Talisman schon dort hinten irgendwo wäre, oder? Weil da ist der Ausgang. Das ist der Ausgang. Ja. Ich will den Gong schlagen. Aber ich behaupte, dass es am meisten Sinn macht, wenn der Talisman dort wäre. Wenn ich jetzt hingehe. Ja, genau, würde ich auch sagen. Sonst macht die ganze Area nicht so wirklich Sinn. Ja, voll. Okay. Also irgendwo da hinten muss der Talisman sein. Okay, wieso kann man da nicht durch? Fix nicht gewesen. Wieso kann man da nicht rein? Wahrscheinlich durchdodgen oder so. Oder Schatten machen dort hinten. Oder? Nein. Ich habe das Gefühl, wir haben es vergamet. Also, das ist. Glaube ich einfach nicht. Ja, das. Warte, ich schaue das jetzt schnell nach. Ich schaue schnell nach. Gelber. Also Yellow, was heißt das? Shield. Das ist ja eigentlich ein Game, das im Singleplayer auch funktioniert. Ja, aber. Also es macht doch keinen Sinn, dass wir das Zweite sein, um dort durchzukommen. Yellow Barrier Chapter 3. Ah. Oh, was? Ist doch gerade Major gespoilert? Ich wollte es gar nicht wissen. Nein, nicht Major gespoilert, aber ich sehe irgendwie gar nicht. Ich weiß gar nicht. Warte, aber da kann man irgendwie den Shrine brauchen. Das habe ich auch nicht gecheckt. Da ist irgendwo ein Shrine. Ich muss da Shadow Leapen. Und was? Aber da ist. Ich check's nicht. Ah, da geht's hinterher. Oder nicht? Nein. Aber da geht's doch durch. Nicht? Da geht's doch durch. Alles klar. Okay, aber du bist jetzt einfach tot. Das ist ja nicht der Sinn der Sache. Ah. Oh. Also. Oh. Jetzt bist du vielleicht sogar wieder da. Das könnte man sein, ja. Das wäre cool. Das habe ich jetzt aber nicht gefunden, weil ich dort mich gespoilert habe. Das schnell betonen. Ah, das war sie als Kind. Mhm. Aha. Hey. Useful. Auch mit dem. Dass man mich schön hört, wenn ich komme. Ja, genau. Ich meine, Bells sind immer Kollegen von Assassinen. Oh, Fair Race. Ja. Habe ich gesehen. Aber. Ja, und jetzt? Der wird aus der Latsch gekickt. Jawohl. Ja. Kann man einfach so machen, oder? Was? Make Noise? Ah, look, look, look. Ich kann Noise machen. Aha. I heard something. Aha. Ja. Ja, ich hätte nicht können. Ah, das war ein Dings gewesen. Ah, mega cool. Was? Wie geht das? Mit dem linken Steuerkreuzknopf. Weißt du, das ist jetzt das Problem. Nein. Also schnell da zurück da. Ah, ja, gut. Da müssen die das geht das natürlich nicht mehr. Wieso nicht? Ja, schau mal, wenn da die Tür kaputt ist. Aha, ja gut, aber wir können, ja, aber wir müssen einfach jetzt draussen rum. Ja gut, aber wir können trotzdem zu dem Ort kommen wir trotzdem. Ja, das stimmt. Aber der Typ dort ist, der ist des Grauens. So. Oh. Schau mal. Was? Careless as fuck bin ich hier. Wo bist du? Ich gehe aussen rum, ich versuche, die Leute anzunatzen. Also du gehst links rum. Es kommt einer. Wow. Oh ja, mir kommt auch einer. Quack, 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 quack. Ich kann mir den holen dort. Weiss es doch. Ich bin mit dir. Ich habe keine Mana, das ist das Problem. Ja, wenn du eben nicht... Wenn man wirklich in der Sonne rumjoggt, dann ist es nichts mit. Also wie kannst du die anlocken, sag mal? Mit links aufs Steuerkreuz klicken. Links aufs Steuerkreuz? Dann kann ich nur Dings wechseln. Ja, das ist nicht optimal gewesen, scheisse. Hast du dich gesehen? Bis die Richtung. Nein, hätte ich gesehen dort, ja. Oh shit. Alter. Schön. Jetzt hat mich angeschissen, schon wieder zu sterben. Ich komme zu dir, okay. Es ist wirklich, es ist nicht cool zu sterben. Nein, das ist extra Das ist Punishing hier. Aber glücklich. Ja. Vielleicht hat es dann auch noch etwas, was man sich gönnen kann. Ich gehe da einen um durch. Zwei Es ist einer auf der Typen. anderen Seite von der Brücke, hast du den gesehen? Kann man die noch? Also zwei sind dort, oder? Ja, also einer ist da bei mir, Schnell. und ich eben mich nicht so recht kann anvisieren. Also ich muss wie zu dem schleichen. Und auf der anderen Seite, Darf- die sehen sich einfach direkt gegenüber, oder? Wie kann ich der den anlocken? Der bei mir schaut eben weg. Der andere schaut da weg. Also dort hinten ist noch einer, aha. Ja. Also sind zwei bei dir, oder wie? Ja. Ah, dort ist ein Scroll. Nach dem Aha. Fuchs ist ein Scroll übrigens. Ah, die schaut sich direkt an. Hä? Ja, warte, ich versuche den da hinten zu nutzen. Du bist Schaffe im ich völlig. das? Also du bist ja richtig im Licht. In die Open, ich weiss. Ja, das ist nicht gut gewesen, das ist nicht gut gewesen. Einen hätte ich gesehen, er läuft. Gut, das ist gut, dann kann ich den anderen killen, wenn er weg ist. Kümmere dich einfach um Ja, den. also gut. Ah, den hätte ich gesehen, was machst du? Also... Ja, ich habe weg müssen. Was? Ach, scheisse. Ja, gut, das sieht er mich. Ja gut, nein, das sehe ich nicht. Ja gut, jetzt bin ich tot. Es tut mir leid, es tut mir leid. Ja, also... Das ist schon gut. Oh. Aber einer ist genommen. Einer, ich habe zwei genommen. Also es ist nur noch der Typ dort. Also sind es vier gewesen insgesamt? Nein, drei sind es gewesen. Aber, aha, nein, ich habe einen genommen. Den habe ich genommen. Einen hast du genommen. Es ist wirklich empfindlich, wenn man im Licht ist, dann ist man so schwach. Ja. Kann man nicht einmal wegteleportieren. Uah, was macht er dort? Übungen oder wie? Workout. Jetzt kannst du ihn nehmen, komm. Jetzt kannst du die Scroll nehmen, für die anderen nicht und dann sind wir wieder quitt. So, was ich jetzt vor allem mache, sind Amagami-Skills, und zwar der da. Mhm. Er kommt, ja. Du hast keine Aragami Skills. Was, ich habe keine. Ja, für das brauchst du ja auf dem Rücken so ein Symbol. Aha. Das heisst, ich kann das jetzt gar noch nicht machen. Nein. Das ist doch falsch. Falsch, falsch. Das bestimmt immer nur ich, was falsch und was richtig ist. Ja, und jetzt? Jetzt müssen wir zurück. Da durch, das ist schon richtig. Und also das. Na gut, dort hinten ist nicht etwas. Ey. Was? Was? Da ist einfach einer, was? Nein. Ah, wir stehen jetzt links. Aha. Also, So, es ist das gemacht, gell? Jetzt gehen wir halt. ja. Gehen wir nicht einen nehmen. Okay, jetzt muss ich aber dann langsam doch langsam das Ende finden hier. Also, Wir können einfach, langsam. Ja, einfach, ich muss jetzt langsam ins Bett. Also, Aber, ja. Aber eher so in 2 Minuten oder eher so? Nein, ja, also schon nicht länger, also ja. Uah. Einfach, dass wir jetzt langsam hier zum Ende kommen. Da ist es mega easy, also. Gut, vielleicht sollte ich ja trotzdem die Scroll dort. Nein, komm, die Scroll kann ich schon mal holen. Hans als Heiri. Das ist doch voll easy, jetzt die Scroll holen, nicht? Also wie willst du sie holen? Ich mache einfach hier Lärm. Aha, ja gut. Versuchen wir Ich habe einfach alle, gell? Also, Ja. Ich gehe dann wieder weg. Jetzt kannst du die Scroll holen. Aha, so. Ja, gut. Ja. Ich kann sie. Also, Ja, ich stehe einfach zu weit Zeig. Wenn wir sie schnell Ich kann sie nehmen. sogar nehmen, wenn sie zurückkommen. Dort, ja. Achtung. Ich nehme den Blau ein. Er hat dich gesehen. Das ist unschön. Ja. Und das Horn dran noch Ah, mich hat er auch gesehen. Ja, aber ich muss. Ich habe doch jetzt hier nicht hundertmal das Gleiche probiert. Gut, ich habe die Scroll. Ich habe die Scroll. Nett. Ja, voll, wenn ich Scroll. Ich weiss gar nicht mehr, wo hören. So viel Lärm. Ja. So. So. Du musst die andere Scroll dann wir doch auch noch schnell holen. Ja, fragst du mich wo? Ja, dort bei dem Turm oben, oder? Ah, komm jetzt da hinten rum, da kannst du easy. Es ist irgendwie gerade ein bisschen schwierig mit dem Schatten. Oh. Jetzt. Manchmal muss man aber gleich schnell wieder die Mana aufladen. Ja. Oh gut, das ist jetzt schon ein bisschen hoch gewesen, da. So. Nicht wieder das Wasser, das kennen wir ja schon. Aber ich check ehrlich gesagt nicht genau, wo du jetzt wieder zurück willst. Da durch, oder? Das ist der gelbe Ding, der vorher nicht aufgegangen ist. Oder nicht? Gut, ich bin zwar jetzt ein bisschen verwirrt, ich weiß gar nicht. Da ist nochmal ein Scroll, schau mal. Ah, was? Ah, noch mit dem. Ja. Frey Unspent Skill Points. Ich würde vielleicht da den Kunai probieren. Jetzt sind wir wieder da. Also, wo genau war die Scroll gewesen? Ah, dort im Turm oben. Turm oben, ja. Oder jetzt So, sind wir jetzt wieder versuch's zurück, dann. oder? Ohne ins Wasser zu gumpen. Also, sind jetzt die Leute wieder da? Nein. Oh, super. Das heisst, man kann joggen. Stimmt. Was mache ich denn hier eigentlich? Ah, ich bin zu fest im Licht. Hä? Nein, ah, jetzt. So etwas anderes hat es da ja nicht gehabt, oder? Ausser die Scroll. Nein. Jetzt kann man da außen rum, oder was? Nein. Oh. Also, wo geht's durch, hä? Ah, ich kann noch etwas. Also, was ist denn das da? Bonbuko. Ich habe jetzt noch Trap genommen. Schau, ich könnte Banmoku 2 machen. Attach Mark of the Aragami to all revealed enemies. Das mache ich jetzt. Was immer das ist. Ich tue jetzt alle revealen. Es gibt dort keine mehr. Aber hey, ich sehe jetzt, wo ihr sind. Das ist Und ihr habt auch noch das Mark vom Aragami. Ja, genau. Das ist ja wichtig, ja. Das darf man nicht vergessen. Sind wir sicher, dass da niemand mehr ist? Nein. No. Nein. Aber ich glaube es. Aber wieso gehst du jetzt wieder zurück, sag mal? Zurück da hinten, wir haben nicht alles gesehen, oder? Ich sage nur, schlafen. Aber ist gut. Das ist recht. Da hinten ist, glaube ich, Also ja. nicht mehr. Also mal dort hinten ist noch so eine zweite Schicht, oder? Ja, also gut, das sind Zweite ja was? hunderte von Leuten. Aha, du, aha. Ah, das ist ein Scroll. Das ist doch Das ist ein Scroll, Das ist okay. doch vom Schiff aus. Sehr gut, ja. Das ist natürlich ein Argument. Das ist schon ein Argument. Es hat einfach schon auch viel Leute. Und ich kann mein Aragami-Zeugs noch nicht brauchen. Kannst du jetzt die markieren irgendwie? Ich kann sie schon, ich kann es nicht mehr, ich bin... Nimmst du Aber den dort kann Weiss? man auch, ja. Also warte, ja. Ja. Oh, ich hab... Achtung, er kommt. Welcher kommt? Vor Andere dir. gesehen. Schnell die Scroll holen. Ich werde ungeduldig, ich verliere die Nerven, es ist alles. So. Super, was ist denn da? Nein. Ja, nicht. So eine kleine Retrette. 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 So. Ups. Rette, rette. Schnell da durch. Okay, jetzt ist niemand mehr da. Also langsam haben wir Routine. Ah, das ist noch, was, es sind noch zwei. Ja gut, die müssen jetzt nicht sterben, oder? Nein. Aber vielleicht nehmen wir sie ja trotzdem mit auf dem Weg. Das kann ja immer passieren. Ach, dann wärst du gerade nebenan. Ja. Schnell ein bisschen aufladen, die Ware. Ich möchte wissen, wie ich Nein. die Kunai kann. Oh, was habe ich jetzt gemacht? Exit the area. Was? Okay, es hat sich zugegeben, es hat sich gelohnt, dort zu gehen. Plötzlich werde ich ungeduldig. Wie ist das eigentlich zum Geniessen da? Jetzt müssen wir... Es war recht chaotisch gewesen, das Ganze. Ja, wir haben uns nicht so Mühe gegeben. Ich meine, da ist ja auch niemand mehr, oder? Wir haben richtig... Ja, ich glaube, wir haben nicht schlecht aufgeräumt, ja, aber... Es ist noch cool, dass man so kann... Mal, du bist da gegangen. Dass man so Story-Items noch kann gehen, hey, da habe ich mich auch dumm angestellt. Das sind irgendwie hunderte von Leuten, haben mich gesehen. Das kann ich auch sagen. Ich find's Was cool. mit Story-Items? Ja, weißt du, dass wir jetzt so eine Bälle bekommen haben und die AI noch mega Einfluss hat aufs Gameplay. Das gefällt. Ja. Also. Nicht so recht, wie man das Zeugs kann. Aim at a distant enemy and press Y to kill him with a kunai. Sie, 5 von 6. Also, never detected, das ist so ein bisschen, ja, wie soll Ja, man haben wir sagen? nicht, ja, haben wir nicht knapp nicht geschafft. Ja. Aber schau, wir haben 2626 Leute gekillt, 13 undisturbed gelassen. 13? Wir sind aber viermal Was sind denn die discovered. alle noch gewesen? Gut, die sind die, die wir einfach verreckt, also die sind gestorben, bevor sie uns entdeckt haben, oder? Das ist ja nicht, Aha. ja, weißt, also eigentlich sollten ja alle 26, die wir gekillt haben, undisturbed gewesen sein. Aber das ist ein Ehrenwunsch. Aber ja, meinst du, ist das so? Also zählen die, die Meinst du, die 13 sind bei diesen 26 dabei? Sind das nicht die 13, die jetzt quasi noch auf der Map rumwandern? Also wo sind da noch 13 Leute gewesen? Ja, also zwei sind dort am Schluss noch gewesen und ich glaube, es sind schon noch einige in dieser mittleren Area gewesen. Dort, wo wir nur schnell die Scrolls sind geholt und dann wieder gegangen sind. Ah, dort haben wir dort nicht Leute gekillt. Ja, einfach nicht alle. Ah ja, meinst du, wir haben vor allem nur 5 von 6 Scrolls. Das ist das, was mich mehr. Ja, also, aber trotzdem nicht so schlecht. Ohne irgendwie Guide oder so. Also ich jetzt so eine Frage, was ist All Threats Killed? Ist das etwas anderes als All alle Enemies? Killen, oder? Alle killen, ja. Aber dann kannst du nicht alles miteinander machen. Das schließt sich so aus. Nein. Ich habe das Gefühl, Threats sind noch etwas anderes. Ja, gesehen habe ich keine. So. Threats sind niemand ist ein Threat für eins, ja. Das ist fuck. Ja, also so, es ist ein cooles Spiel. Ich weiß nicht, wie ein guter Einblick, dass die Sequenz jetzt in das Spiel gegeben hat. Oh. Es ist ein cooles Spiel, aber es ist wahrscheinlich auch so ein bisschen repetitiv, nicht? Also ich meine, es ist mega cool mit dem Umdodgen von Schatten zu Schatten. Das ist eine mega coole Mechanik. Der Coop-Aspekt ist nicht wahnsinnig groß. Ja. Also man kann es einfach allein machen. Schon ja, aber man kann es auch das Zweite machen. Gut, das hat schon Coop-Aspekt. Der eine kann jemanden anlocken und der andere, wenn der andere den Rücken zu dem zuträgt, kann man ihn killen. Also man kann schon das jetzt noch immer mehr. Ja, es ist wahrscheinlich, kann nicht so auf das ausgelegt sein, wenn man so allein kann arbeiten kann. Ja, genau. Es ist schon so. Aber ja, ich meine, das Ding ist ein bisschen, man merkt schon, dass es hat schon ein paar Makel. Oder man weiß nicht so genau, was man muss machen manchmal. Und es hat nicht damit zu tun, dass es keine Marker gibt auf der Karte oder dass es keine Karte gibt oder so. Das ist eigentlich voll easy. Das finde ich jetzt nicht so störend. Aber ja, man wird nicht so an der Hand gehabt. Man wird eher so. Ja. Aber. Ja, voll. Also jetzt zum Beispiel, ich habe keine Ahnung gehabt, also das ist ja auch die gelbe Wand, die es dort gegeben hat, die ist ja eigentlich nicht, die ist ja mega, wie soll ich sagen, also das ist. Sie ruft einfach ein bisschen aus der Immersion. Ja, genau. Danke. Das ist genau das, was ich wollte sagen. Es gibt keinen Grund, dass die dort ist, außer dass man den Spieler irgendwo durchleiten will. Es ist so ein bisschen, ja. Ja, trotzdem, ja, jetzt, aber, also weißt du, wenn wir jetzt, es wäre jetzt mega spannend, ob sie das quasi besser oder anders gemacht haben im 2. Ja, also, darum, irgendwann. Ja. Ich meine, das ist noch nicht so alt, es ist auch erst 5-jährig, 2016. Aber, ja, ich kann mir schon vorstellen, wenn sie im 2 viele Sachen besser gemacht haben als da und aber das Kernkonzept wie gleich bleibt, stelle ich mir das eigentlich als sehr cooles Spiel vor. Ja, voll. Das glaube ich auch, dass das cool könnte sein. Ja, voll. Ja, gut, es war ein bisschen chaotisch gewesen. Aber ich denke, aber das ist ja, kann ja positiv sein. Ja, voll. Gut, dann würde ich sagen, verabschieden wir uns an der Stelle. Genau. Ich wünsche gute Nacht oder guten Morgen und einen schönen Tag. Was auch immer das Tschüss zusammen. Tschüss.